aufatmen langsam. Das hier sehr gespannt. Abwarte. Wie Arbeiter. Ich abwarte. Weil das ist so hart. Das ist für deine Niere. Das ist besser. Einatmen und aufatmen langsam. Sie merkt sofort, dass ein bisschen gelöst. Merkt sofort, das ist ein bisschen gelöst. Ja. Sie kann das auch gut. Sie kann auch, wenn sie gern. Wagen auf, verspannen. Ja, sehr verspannen. Merkt schon, ja. Das ist nur gucken, wo sie verspannen. Das ist ganz Körper.
wir Autofahren sehr lang sitzen, das ist so verspannt. Aber da habe ich gar keine Schmerzen. Mhm. Ja. Nur da oben, ja. Ja, die Schmerzen sind nur da oben. Da unten habe ich gar keine Schmerzen. Das ist sehr gut, das ist noch nicht, ja, das ist so. Ja. Weil sind sie immer Massage jede Monaten. Deswegen, wenn sie hat was passiert, nicht so schnell wie andere, das wenig Sport, wenig Massage. Ne? Ja. Wie ich auch. Wenn ich nicht Sport machen, wenn ich trage wie schwer eine Tasche, ne? Ich kann auch schnell sofort, wenn ich wenig Sport, kann auch sofort kaputt. Aber wenn ich Sport machen, arbeite, das mache ich auch mehr starker. Ich erinnere mich, ich trage mein Suitcase nach Fibromesse. Mein Suitcase ganz so schwer. Ja, und dann ich sage, Hauptglück, der Road ist sportlich. Ja. Weil, ja. Nein, das merkt schon. Schulterblatt, Pectoralis, Tigerpunkte, alles zusammen. Na, ja. Das ist, ich helfe Ihnen bei ein bisschen dienen, bei Massage. Ja. Einatmen. Auf. Sehr gut. Ja. Oh, ja, so. Wenn ich Massage sehe, ich auch mehr dünn. Ich auch mehr dünn da. Ja. Gut, ne? Ja. Das ist Technik. Stabil. Deine Gluteus Maximus da. Boah. So viel gespannt. Ja. Ich mache noch eine Seite. Das ist die Seite. This arm, ja. Tut weh, so sehr, ja. Das ist okay. Ja. Aber das Ja, okay. Ein bisschen locker.